Die öffentliche Meinung von Gerhard Amintor Du Zwitterwesen mit dem Janus-Kopfe, bald unbestechlich, edel, keusch und zart, bald ähnelnd dem vertierten, blöden Tropfe, der nimmer ahnt, wie Geist sich offenbart. Heut bist ein Riese, du, der falscher Größe, das schwer zerbricht und brünne, Schild und Helm, und morgen liegst in krüppelhafter Blöße, schweifwedelnd du im Staub vor einem Schellen. Du bist ein Herrscher, wunderbar geboren, und unsichtbar regierst du Stadt und Land. Noch selten hast du eine Schlacht verloren, und deine Feinde haben harten Stand. Und doch ein Feigling bist du, der den Schwindel, der frech sich spreizt, nicht anzutasten wagt, Wenn dich, den Fetischdiener, das Gesindel, nur keck bedroht, so duckst du dich verzagt. Hier gehst du blind vorbei dem scharfen Denker, dein Fußfall dort, der feilen Dirne gilt. Heut hebst den Helden du und Schlachtenlenker und morgen einen Affen auf den Schild. Querköpfiges Scheusal, deinem Lob und Tadel, trotz ich und spotte deines Regiments, so deklamierte Vollgesinnungsadel der neue Kandidat des Parlaments. Darauf ging er hin und streute der Vereinung, der Wähler aus sein Kompromisskonfekt, und am Altar der öffentlichen Meinung geopfert lag des braven Intellekt. Das war's, das war's, das war's, das war's. Das war's, das war's, das war's. Vielen Dank.